Sorry. Didi, Battlefield 1, let's go. Gehen wir ein bisschen kriegen. Oh ja, ich denke, nehmen jetzt echt mal ein bisschen eins auf. Wir haben schon länger nicht mehr gebraucht. Und Battlefield macht mir gerade anders spannend, das ist Feind. Idiot. Das war gerade einer gewesen. Ui! Das ist ja anders verspickt, ey. Das sind also unsere Leute. Oh Gott. Einsatzziel Cäsar. Oh nein! Oh. Oh. Spritze. Wir haben Du bist verletzt. Einsatzziel Ich kann dir helfen. David erobert. Okay, wir holen uns B wieder. Wir holen's. Let's go, ey. Oh, das ist noch mal ein Panzer. Oh Gott, oh Gott, oh Gott. Hier, erste Hilfe. Seht ihr mir? Steh mal auf, Mann. Ich steh nicht auf. Da. Oh Gott, ich hab immer noch Panzer. Oh Gott, oh Gott, oh Gott. Nein. Ah. Können wir grad anders drunter hin. Also bin ich da. In der Nähe deiner Position ist ein Wachsoldat-Kit verfügbar. Ah! Oh shit. Ein bisschen fest YOLO gsi. Wir Jetzt haben aber Rambo-Modus hin. Einsatzziel Let's Emil go. verloren. C holen wir uns jetzt. Einer. Oh, da ist ein Panzer. Ah. Ey, was ist das gewesen? Wir haben Einsatzziel David verloren. Sieht mir aus. Oh, shit! Wir haben Einsatzziel Albert. Oh, wir holen uns das hier. Das ist weg. Das ist nicht Okay. Oh, das ist Der Panzer ist gerade da draussen. Oh, shit! Unser Panzerzug ist unterwegs. Ich weiss nicht, ob es schaut, das gehe ich raus. So, der hat Schiss, jetzt los, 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 los! Rambo! Rambo Rückzug! Uhu. Oh, Sony Level 3, nice. Die Stiche ab, du Sauhund. Da! Komm schon. Oh. Oh je. Komm da rein. Oh je. Ich glaube, einer weiß, dass ich da drin bin. Oh Gott. Oh, Scheiße. Ich sehe eben keinen, das ist das Problem, das ich habe. Ist das ein Gegner dort? Feindliche Kavallerie entdeckt. Einsatzziel Ich keine Ahnung, Gustav habe ich mich umgebracht verloren. oder nicht? Ist anders rumschielen hier, als einer war. Irgendwo ist einer. Oh, dort sind MG, mehrere. feindlich. Wuhu! Oh nein! Das abgeholt oder nicht? Stirb! Ich würde etwas gegen den Panzer machen, wenn ich könnte. Aber ich kann nicht. Aber cool bleiben. Nein, ich hab doch abgestochen, holy shit. Das war jetzt gerade das Bluthäuschen für mich, ey. Das Einsatzziel Albert. So. Oh, und jetzt ist ein Krieg vorbei. Oh je, Bombe. Fick dich. Der ist rausgekommen. Den holen wir uns. Der hat nur so billige Pistole oder was auch immer das ist. What? Nein. Ja, dann sag ich mal. Merci vielmals, dass ihr zugeschaut habt. Ich könnte mal schreiben, ob ihr mehr wollt sehen. Vielleicht spiele ich auch mal mit ein paar anderen noch zusammen. Also, ich wünsche einen schönen Abend.